Gleich kommt mich der Geri und der Murmig abholen. Ich freue mich wie verrückt auf Afrika. Dann kommen wir zurecht. Geri? Hä? Wohin fahren wir jetzt eigentlich schon wieder? Zu der Fabius, ich habe das schon mal gesagt. Ja, und wieso gerade zu der Fabius heute? Weil wir sie gehen abholen. Ja, gehen abholen. Ja, und dann? Hey, wir gehen sie abholen und bringen sie auf den Flugplatz. Ja, was, sie fliegen noch mit sie heute? Hey, ja! Ja, wohin denn, in die Ferien? Ja, in die Ferien. Sie fliegt heute in die Ferien auf Afrika. Ja, was, auf Afrika? Ja, aber ich habe das alles schon mal erzählt. Hoi, das habe ich aber, da habe ich nicht gut zugelassen. Ja, das möchte ich auch sagen. Oh, die Fabius geht auf Afrika in die Ferien. Ja. Haha. Sie schickt dich sicher eine Karte dann. Oh, lässig. Weißt du was? Was? Zum Abschied könntest du vielleicht ein Blumensträußchen geben. Oh, aber Geri, aber dann hilfst du mir mit Pflücken. Aber dann ist es nicht richtig von dir. Mhm, ja. Aber es ist ein bisschen heiß draussen zum Blümchen pflücken. Ja, kannst du ja im Schatten pflücken. Also ich überlege mir's einmal, aber ich bin also noch nicht sicher. Oh, habe ich echt alles eingepackt? Taschenlampe, Sackmesser, ein paar Unterhosen, das Zahnbürsteli. Oh, habe ich eigentlich mein Lieblingsschlafküssi? Nochmal, das habe ich eingepackt. Das grosse Tuch zum Tschüss winken morgen und dem Geri habe ich auch dabei. Naja, sicher alles. Was jetzt? Schau, da hinten hat es Blümchen. Sie ja, würde sich... Ich habe gesagt, ich möchte eigentlich jetzt lieber nicht allein Blümchen sammeln. Dann kommst du wenigstens mit. Hey, nein, nein. Schau, du kannst ein paar Blümchen sammeln. Sie hätten so Freude, wenn sie können sagen, wenn ich könnte sagen, sie sind von Murmi. Ja, aber jetzt ist es so heiß draussen. Weißt du was? Ich schenke dir ein Schokostängeli, wenn dir den Gefallen machen. Ja, was, wirklich? Ja, ein Schokostängeli. Ja, ein richtiges Schokostängeli? Ja, natürlich, ein richtiges. Oh, ja, dann, also... Ja, ich würde sogar für ein halbes Schokostängeli... Hey, kommst du ein ganzes über? Also, ich habe zwar keins dabei, aber weißt du was? Wir machen es so. Ja. Ich gehe dir ein Schokostängeli holen und du tust in dieser Zeit hier den Strauss suchen. Und dann warte ich da. Du wartest, ich komme gerade wieder. Mich wieder holen. Sofort, ja. Du, das Schokostängeli hole ich gerade da vorne und unten. Also gut. Gut. Tschüss. Ich aus, bis nachher. Also, tschüss. Ciao. Ciao. Tschüss, Geri, bis nachher. So, also. Blümli, Blümli, Blümli. Blümli, Blümli, Blümli. Ja, wo hat's denn da überhaupt Blümli? Oh, dort hat's eins. Ja. Oh, dort ist gerade noch ein Heugümpfer vorbeigehüpft. Hä? Wieso ist jetzt das so schwammig? Hey, aber hey, wieso hängt er so hinten runter? Nein, aber... Nein, nicht am Blatt. Hey, nochmal. Ja, halt. Ja, nein, voll. Ein Blatt. Geri. Ja, geht nichts anderes. Pneu wechseln. Ei, ei, ei. So. Ja, da hat's ja noch Kühe. Ja. Ja, haben auch Kühe gern Blümli. Und da könnt ihr Frassi, Frassi. Frassi, Frassi, Frassi. Ja, sie haben, glaub ich, keinen Hunger. Also, Blümli. Und dort hinten hat's, glaub ich, noch schöne Gale. Hoi, schön. Und dann noch... Ah, da hat's noch mal eins. So. So. Schön. Und dann, ja, wo noch? Ja, ein bisschen mehr da hinten. Juppiduppiduppiduppidupp. Hopp, hopp, hopp. Ah, ein Päuseli machen. Hei, hei, hei. Oh, ich könnte gerade ein bisschen schlafen. Ja. Mal, mal. Oh, jetzt mag ich dann also nicht mehr warten. Vielleicht ein kleines Schläfchen. Nein. Nein, das ist nicht bequem. Ah, vielleicht besser. Ah. Bei uns wartet. Und der Murmi sicher auch schon. Alles weg so einem doofen Schokistängli. So habe ich ihm nur Schokistängli versprochen. So. Hoffentlich mache ich da richtig. Ja, da muss man doch irgendwie da. Aha! So geht das. Jetzt hier irgendwie drehen. Ja! Hey, jetzt habe ich ganz dreckige Hände. Oh, die wären schon noch schön. Aber die sind natürlich in einem Garten. Oh, aber meinst du, darf ich echt so ein paar Blümchen nehmen von dem Garten? Oh, oh, oh. Ja, jetzt soll ich oder soll ich nicht, oder soll ich oder soll ich nicht, oder was oder wie, oder soll ich oder nicht. Oh, oh, dort schaut ja ein Mann zum Fenster raus. Aha, ja, ist gut. Ich gehe ja schon wieder, he? Auf Wiedersehen. Ja, anschauen darf man schon. Zum Glück ist der Murmi nicht dabei, der würde mich auslachen. Ei, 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 Geri, Geri, Geri. Was passiert dir für Sachen? So. Das war der schnellste Pneuwechsel. Das ist fast Formel 1. Puh, jetzt kann er mir dann aber jemand in die Schuhe blasen, der Geri. Jetzt ist sicher schon eine Stunde vorbei und der ist noch nicht da. Und der Blumenstrauß, der ist ja schon ganz verwelkt. Ja. Ich glaube, der kommt gar nicht mehr. Ei, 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 ei. Und in dieser Hitze da. Zum Glück habe ich noch den schattigen Platz da gefunden. Wow, wow. Hä? Ja, wer kommt denn da? Hoi, Murmi. Ja, hoi. Hallo. Hoi. Ja, komm mal. Was ist denn? So, runterlassen, hat es geheissen. Welche Richtung geht das? So. Ja, hoi. Hoi. Ja, wie heisst denn du? Ich heisse Rebecca. Rebecca? Oh, das ist aber ein ganz schöner Name. Ja. Ja, und fahrst du mit diesen Schleifschuhen da in der Gegend rum? Das sind keine Schleifschuhe, das sind Rollschuhe. Rollschuhe? Ja. Aha. Ja. Ja? Schon mal schauen, wie ich fahre. Ja, weisst, ich muss auf den Geri warten. Ich glaube, der kommt jeden Moment und dann muss ich da warten und bleiben. Ah, was? Der Geri, den habe ich vorne dort vorne gesehen. Der hat eine Autopanne. Was, eine Autopanne? Ja. Ja. Das ist am Reifen wechseln. Oh. Ja, dann meinst du, dann geht's noch ein Zeitchen? Ja, ich denke schon. Oh, weißt du was? Dann könntest du mir ja wirklich gerade zeigen, wie du kannst Schleifschühnle, also Rollschühnle meine ich. Ja. Ja, also gut, dann gehen wir doch. Ja. Grad verräumen. So, der noch. Und jetzt noch das Rad. Oh nein, jetzt ist da noch davon gerollt. Ja, nein. Jetzt sind wir gerade umgepurzelt, du. Ja, du. Oh, Rebecca, das macht aber wirklich Spass. Ja. Mit diesen Rollschuhen, Schleifschuhen, Rollschuhen. Wie heissen die? Rollschuhe oder Rollerblades. Rollerblades rumzufräsen. Ja. Aber weißt du was? Jetzt sollte ich, glaube langsam gehen. Ja. Komm, ich helfe dir wieder auf. Wo hast du gesagt, ist der Gary? Dort vorne habe ich ihn gesehen. Dort vorne? Ja. Ja, aber du hast keine Zeit, um mich zu begleiten. Doch, doch, da habe ich schon noch Zeit. Ja, wirklich? Ja, wartet niemand zu Hause auf dich? Also, meine Mami wartet, aber also, ich glaube, das geht schon. Ich habe sicher noch eine Viertelstunde Zeit. Ja, wirklich? Ja. Ja. Also, dann gehen wir. Okay. Ja. Murmi, Geri, wo sind ihr? Habt ihr mich etwa vergessen? Hoffentlich nicht. Murmi, Geri, wo sind ihr? Zuck. Oh, noch, da kommt der Geri! Ja, kommt der. Hoi Murmi! Ja, hoi Geri! Ja, wo bist denn du so lange gesteckt? Ja, es tut mir leid, ich hatte einen Plattfuss. Ein Plattfuss? Ja. Wie ein Plattfuss sind die anderen. Ja, nein, nicht ich hatte den Plattfuss, sondern das Auto, ein Platte, da hinten links. Psst, alle Luft draussen, ja, weißt du? Ich weiss es schon, weißt du. Wieso weißt du das schon? Ja, dank ihr, der Rebecca, darf ich vorstellen. Rebecca, Geri. Hoi, freut mich, bei der Geri es gewundert. Ah, Rebecca. Ja, bist du an mir vorbeigefahren? Ja. Aha. Und dann ist sie an mir vorbeigefahren und hat mir gesagt, ja, das könnte noch länger gehen. Und dann haben wir ein bisschen zusammen gespielt und Gerollschündle Zimmer. Ja. Ja, ich habe mir also die Mühe gegeben und habe ganz schnell gemacht. Zuerst hat es mir schon ein bisschen gestunken. Sicher. So hast du denn einen Strauss? Da ist er, schau. Ja, mal. Okay, der zählt knapp. Aber ist selber gesucht. Weißt du was, ich habe dir einen Tschöckeli. Hast doch einen schönen, der Papi hat dann schon Freude. Da für dich, Tschöckeli. Oh, danke vielmals. Bitte. Und weißt du was? Schau, da ist der Strauss. Ja, den tue ich rein. Und das ist für dich. Oh, danke vielmals, Murmi. Ja, danke dir, Rebecca. Das hat mich sehr gefreut, dich kennenzulernen. Ja, mich auch. Ja, du, jetzt müssen wir aber weiter, hä? Also in dem Fall. Ah, okay. Ciao, Murmi. Auf ein anderes Mal. Ja, tschüss. Tschüss, Rebecca. Ciao. Tschüss. Ciao, Geri. Ciao. Ja, könnte schon jemand kommen. Geri, wieso fährst du so komisch? Ich mach das nicht, ich weiss nicht. Hey, hey. Ja, was ist jetzt los? Was ist denn? Hey, nochmal. Schon wieder. Hey, jetzt geht gar nichts mehr. Was geht gar nichts mehr? Sterne, 5. Murmi, ich glaube, du musst mich an den Rand durchschieben. Ja, was? Ist es kaputt? Oder? Ich glaube, jetzt ist er definitiv kaputt. Tust du rasch stossen, dass also wir da gut. nicht... Oh. Murmi, weißt du was? Jetzt könntest du noch das Bannendreieck aufstellen. Aha. Ja. Oh ja, das ist gut. Etwa 100 Meter weit unten. Mal, das blinkt ja da. Ja, das ist nie, dass niemand drin fährt. Dem haben wir Warnblinker. Das tut die Leute warnen. Ja, vielleicht ist das schöne Auto kaputt. Ja, hoffentlich nicht zu fest. Ja. Geh, also, das Bannendreieck. Ja, ist gut. Weiter runter. Weiter, aha. Oh. Ja. So. Hier, Sakradido. Ja, ich könnte natürlich auch gerade da rausstellen, dann wäre gerade die ganze Straße gesperrt. Ja, aber nein. Sie müssen ja nur wissen, dass Sie müssen aufpassen. Ho, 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 du. Aber ich muss am Geri gerade sagen, dass wir jetzt dann wirklich pressieren müssen. Sonst verpasst ja der Fabius das Flugzeug. Ho. Sterne 5, Sterne 5. So, also das Bahnendreieck ist aufgestellt. Ja, das ist gut, Murmi, warte mal. Und was machst du jetzt da? Oh, Geri, du. Schauen. Öl. Weißt du was, vielleicht braucht das Auto einfach einen Kaffee und dann geht's Nein, wieder gut. nein, sicher kein Kaffee. Warte mal, Öl hat er gut. Weißt du, der Okay. orange Stab ist für zum Öl messen. Aha. Öl Ja, hat aber er was genug. trinkt denn das Auto, wenn es keinen Kaffee trinkt? Nein, sicher kein Kaffee, der trinkt Ja, Benzin. was Aber denn? warte jetzt. Also, jetzt ist er gerade. Jetzt habe ich ihn im Service gehabt, das hat doch alles gut, die Batterie ist gut, das kann es nicht sein. Dann ist das Hey, ein neues nochmal. Auto, Ja, das ist niegelnagelneu, Aber wieso ist denn das kaputt? Sterne Ei, ei, 5, ei. ich weiss es doch nicht. Sterne Aber was 5. trinkt's denn? Ah, das trinkt Benzin. Benzin? Hey, Aha. nochmal. Ah, an was könnte das Ja, liegen? und Jetzt wo? habe ich doch erst gerade. Wo hat's habe ich denn alles- das Maul, das Auto? Das Maul, das ist der Motor, der tut das Trinken, das Benzin. Aha. Hei, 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 Ja, hei, aber hei. vielleicht, weißt, vielleicht hat's Durst, das Auto. Durst, nein, das hat doch Durst, hei, hei, hei. Durst. Warte mal, Durst. Benzin. Hey, weisst du was? Was? Ich habe vergessen zu tanken. Ja, eben, Der der hat hat kein also Benzin. sehr Durst. Hei, nochmal. Sterne 5 vor lauter Blumenstrauß und vor lauter Schokistängel. Weisst du was, jetzt müssen wir aber schleunigst machen. Ja. Komm, wir nehmen den Kanister. Am Auto zu trinken zu geben. Hei, hei, hei. Wir nehmen den Kanister, gehen in die Garage und gehen Benzin Ja, aber jetzt holen. müssen wir pressieren, du, Tankstelle. sonst verpasst dann der Fabius das Flugzeug. Ja, Also, da, oder? da oder da? Da oder ab, oder? Nein, ich will hinter da. Meinst du? Ja, also komm, wir gehen schnell. Also, pressieren, komm. Zum Glück ist die Tankstelle so nah gewesen, gell? Ja, das kann man sagen. Schau, da ist jetzt sein Maul da. Und jetzt Prost. So. Gluck, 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 gluck. Da war kein Tropfen mehr drin gewesen. Meinst du, hat er jetzt denn genug getrunken? Ja, jetzt ist leer. So. Ja, und meinst du, jetzt fährt er wieder? Ja, jetzt hoffentlich ist Fabius noch dort. Komm, also komm, ich pressiere, ich hol schon das Bahn Ja, Holz. So, uff, also. So, meinst du, langt's noch, Gary? Wenn wir pressieren. Ja, nein. Wir sind also gute halbe Stunde spät. Oh, hoffentlich verpasse ich nicht das Flugzeug. Ja, du. da laufe ich auch. Oh, Aber dann kann sie nicht in die Ferien. du, wir hätten dir gescheiter nicht versprochen, wir gehen sie holen. Ja, Hey. Ist mir richtig geht's denn noch peinlich. weit jetzt? Oh, ich bin ganz nervös, Gary. Ich auch. Ich zähle jetzt auf 3 und dann möchte ich sie sehen. 1, 2, 3. Ich kann ja zaubern. Oh, Fabius. Sali, Fabius. Aha, ich komme. Hoi, hoi, wir Wir sind so spät. Wir haben 2 Pannen gehabt. Oh, ja. Es tut mir Meinst du, leid, verpasst gell? ist jetzt dein Flugzeug? In einer halben Stunde Verspätung. Es ist nicht so schlimm, weil ein Flugzeug hat eben auch Verspätung. Ja, aber ich musste natürlich schon ewig müssen warten auf euch. Schau, da hast du noch ein Blumensträußchen. Oh, das ist dann nett. Danke. Ja, bitte, bitte, bitte. Du, aber ihr zwei Hübsche, jetzt sollten wir trotzdem bald etwa gehen. Also, und ich trage deinen Koffer. Oh ja, Okay, einsteigen, abfahren, abfliegen, tschüss. los. Wer wohnt hoch im Berggebiet, zwischen den Gletscherinnen und hat einen im Boden drinnen? Wer schlaft in der Winter durch und die Höhle, die ist zu? Erst im Frühling.